sitzen. Brownie voll am Abkacken. Stehst lieber 7 Meter, aber der macht keine Ambition ab. Ja, ich weiß schon. Alter. Aber dann steckst du mir auch so ein, ja? Steckst mir auch so ein. Steckst mir auch Willst du ein. da haben? Da macht niemand die Kusche auf. Du hast ja Boah, das machst du dann die Kusche auf. Wieso willst du die nicht mehr oder was? Ich hab mehrere. Wie du hast mehrere. Da wo ich sie her. Da hatten wir doch noch. Ja. Nur als wir atmen, warte mal, guck mal, der atmet nicht. Dann müsst ihr irgendwann den Mund aufmachen. Doch, der atmet trotzdem durch den Bauch. Nein, das macht er nur so. Nein, der atmet. Der atmet nicht, du machst die Bewegung weiter, wenn Brownie, Alter. Drücke nicht so oft. Der hat doch ein bisschen oder Doch, im Unterbewusstsein kriegt er auch mit. wenn ja, dann ist es richtig tiefer Schlaf, sowas kann ich nicht. Da ziehst du sofort positiv. Geht bei dem ganz schnell. Patrick, ich bin schon mal vom Sachs bis hierhin gefahren. Dann hat er mit dem Kopf auf meiner Schulter gelegen und hab gepennt. Gerne würde ich jetzt mit den Daumen. Wenn du Chapeau, die sagen ja vielleicht, aber.